Wir sind hier in der Bucht von Valencia. Blick auf den Hafen von Valencia. Hier ist der Strand schon etwa der Sand etwas feiner. Ein Schwenk, da liegen einige Schiffe auf Rede. So spalt man sich die teure Liege gewöhnt im Hafen. Einmal 80 Grad zurück, aus der Richtung Lüge kommt. Hier ist ein offizieller und ich stelle Platz. Dort steht hinter diesen dünnen Wiesen. Schön.